Was bin ich jetzt da unten? Ja, gescheit noch heute schnell in Ruhe sollen durch den Gang durch. Der reckt sicher da. Ich hab's genau gewusst. Es war nur ein Schuh gewesen. Ich hab's genau gewusst. Moment, schön dunkel bleiben, gell? Schön dunkel bleiben! Was will mich jetzt fressen, hä? Ich möchte das Schüli anlegen. Wer kommt nicht mal das Zwergli? Hallo? Ich sehe das genau, dann schreckt es einfach hier runter und dann zieht es mich rauf und reißt mir den Ring ab. So. Ich kann leuchten, schau. Ja, das Zwergli. Zwergli. Bist du hier hängen gewesen? Komm runter. Wo bist du? Zwergli. Ah! Nein, da ist doch sicher das Zwergli. Moment, ich will zuerst das Zwergli finden. Ich habe das Zwergli gehört. Kannst du da nicht aufstehen? Wieso kannst du hier nicht aufstehen? Meter. Ich höre irgendwo das Zwergli. Komm, das ist sicher irgendwo hier. Vielleicht in diesem Finkli drin. Hier war ja keins, oder? Nur kann ich dort raufklettern. Warte, warte, warte. Ich kann raufklettern. Nein, warte, nicht kommt. Warte, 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 warte. Nein. So. Oh, hallo! Hallo Zwergli. Warte, warte, komm zu dir. Moment. Lass dich nicht fressen, gell? Hoi. Schatzeli. Schatzeli. Oh, es war so schrecklich, sagt das Zwergli. Das hättest du müssen sehen. Gescheiter nicht, es war ein bisschen peinlich, ich habe es nicht geschafft. Aber Zwergli, Zwergli. Ich bin so froh gewesen. Ich lasse dich hier los. Bleib schön hier, pass auf dich auf, gell? Monsch für dich. Oh. Yeah. So, jetzt hier noch ein Püppchen. Oh, schau noch ein schönes Foto. Schau von deiner Familie her. Oh, da ist noch ein Rüebli, schau. Oh. Kann ich das Rüebli nehmen? Komm, ich probiere jetzt noch eine Stunde, das Rüebli zu nehmen. Ich gehe einfach weiter. Tschüss. Tschüss, Kleines. Hä? Wieso schaut es dort so hinterher, wenn ich hier da so stehe? Ich will da gar nicht rein. Das sind so viele Schuhe. Ich hasse Schuhe. Mein Kaffee ist schon fast fertig. Das kann nichts Gutes heissen da. Hallo? Ui. Ui. Wenn da innen etwas ist, ich schwör dir's. Ich schwör dir's. Ich schwör dir's, ich schalte ab. Wenn hier innen etwas ist, in diesen Schuhen, ich meine es ernst, gell? Da darf nichts drin Latschen nebst mir. Ich höre es schon an der Musik. Hey, ich höre dort hinten irgendetwas um sie rachnen, weisst du? Und das hängt dort das Kessel so blöd umeinander, he? Regt mich nicht auf. Ich schwöre dir's, wenn da irgendetwas drin ist, ich schwöre dir's. Ich hab's gewusst! Gott, ja! Nein, ich will doch gar nicht. Ich hab's genau gewusst. Es ist so ein geiles Game, wirklich. Jetzt muss ich dort nicht mehr. Nein, wenn ich da drauf bin, kann mir da nichts passieren, oder? Vor allem, jetzt muss ich so blöd schräg vorsäckeln. Das ist so dämlich. Warte, ich übe das jetzt heute da drauf. Ohne runterzufallen vielleicht. Es ist einfach so blau. Es ist einfach so blau. Wenn ich so säckle, säckle ich eben gegen dort, aber ich muss eben gegen dort, oder? Das Ding ist doch so... Hast du gesehen, wie schnell das war? Und dann stoggelt sie an jedem Schüli. Also. Also. Tief durchschnaufen. Tief durchschnaufen. Ich einfach in dein wunderschöne Gesicht schauen, um zum Übersäckeln. Vielleicht schaffe ich es dann. Ich sehe jetzt auch nicht, wo ich hersäckle. Dafür stirb ich mit einem schönen Ausblick. Also. Säcklerposition. Säckle, säckle, säckle. Hui! Und dann säckle, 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 säckle und Gump! Das war gar nicht so schlimm. Aber jetzt muss ich noch dort rüber, gell? Vor allem jetzt sehe ich das nächste Köfferli nicht. Also ich habe keine Ahnung, wo ich her muss landen. Und dann fahren wir sicher wieder dort bei diesem hässlichen Viech an, oder? Ich sehe es schon genau vor mir. Ich sehe es hier genau so vor mir. Es wird kein gutes Ende nehmen. Wie lange geht das Spiel noch? He? Geht das noch lang? He? Ja, dann hat Forza 2 vielleicht auch noch zu spielen, weisst du vielleicht. Aber ist das nicht schon gleich vorbei? Wenn ich auch nicht in der Schule bin, ist es doch fertig, oder? Gell? Sagst du mir das bitte? Bitte. Ui, der viel zu weit hin. Viel zu weit hin, ich schwöre dir's, Lex. Viel zu weit hin. Warte mal, dort oben drauf. Geht euch das? Geht euch das? Geht da oben drauf! Der Schuh hat mich gefressen. Bitte nicht dort beim Viech anfangen, ich schwöre dir's. Ah, danke schön. Danke schön. Immerhin hat das Müsli gesagt. Also. Jetzt wissen wir ja, wir müssen dort... Nein. Säckle. So, gegen diese Seite, ohne zu gumpen wollen, gell? Es kommt darum schon, weisst du? Es kommt darum schon, siehst du das? So, easy chillig, das schaffen wir so. So. Und jetzt Rüdi Süli. Jetzt laufen wir da durch die Schüle, gumpen dort hinten hoch. Nein, wir klettern nur, wir gumpen nicht. Finger, Daumen fort von der Leertaste. Weil sonst kommt das nicht gut, weil gleichzeitig säckeln und gumpen, habe ich schon vorhin gemerkt, geht nicht. Ja, ich muss jetzt ganz viel lavern, weil ich habe nämlich Schiss. So. Jetzt höre ich auf lavern und säckeln und gumpen und dann gehen wir dann. So. Jetzt habe ich dort dann nämlich etwas gesehen, aber kann ich dort oben drauf klettern oder nicht? Komm, wir probieren es einfach. Hey. Wir sehen ja zum Glück nicht, was hier drunter ist. Eben, das ist sicher einfach nur ein wild gewordener Stiefel, oder? Wo da das rumstiefelt, so, das säckeln wir dort und dann kommen wir dort und dann säckeln wir dort und schlettern da rauf. Genau, wir schlettern da rauf. So. Jetzt müssen wir da führen. Vielleicht finden wir unterwegs noch ein sexy Paar. Nein. Nein. Nein, nein, Lex. Aber der muss jetzt gegen mich gumpen. Oder? Soll ich gumpen? Warte. Warte jetzt. Ich weiss grad nicht, wie das Spiel funktioniert. Ich kann mich nicht in einen Schuh verwandeln oder so. Das ist nicht nur einer, gell? Das ist nicht nur einer da drin. Haus raus hier, Haus raus, ich schwöre dir's. Hey, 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 hoffentlich muss ich das nicht machen. Da hängt einfach eine Ratte. Da ist eine Mausfalle, ich glaube, da sollte ich nicht rein. Lass das Ding sein, bitte. Aber dort ist eine Mausfalle, gell? Soll ich dort mal reinjumpen, hä? Die ist sicher geladen, ja, die ist eh geladen. Mami. So gezuckt. Hast du gehört, Mami? Nein, ich habe nicht davon geknirscht. Ich habe nicht davon geknirscht. Ist das Zwerg? Wie? Da ist ein Stiefelschüli. Hallo? Sind da durch? Ja, Ratten, ich komme doch zu euch wohnen. Es läuft etwas rum. Das sind Leute, die ich fortschiessen kann, rumstiefeln oder sonst irgendetwas. Ist das ein Stein oder was? Hey, ist das da am Boden? Schau, das ist doch ein schöner Stein. Hey, nehmen wir doch den mit für meine Sammlung. Wer der Erste? Oder da, hey. Ist das ein Schlarpen oder was ist das? Hey? Was ist das? Hm? Kann man das essen? Hm? Nicht. Da hing ich schon einmal rausfallen, ich sollte vielleicht ein bisschen aufpassen. Hey. Sonst mache ich noch ein Stärbchen. Komm, wir schieben das mal dort rein. Ist das schwer für Susi? Ist das Bädeli? Nein, warte schnell, nicht stösseln. Wir müssen aber drin ein Bädeli machen. So. Oh, gemütlich, schau. Ist ja gar nicht so schlimm drin. Ach, komm, ich jetzt einfach weiter. Du musst nicht gegen so schiessen. Passen auf dich auf. Es wird gegen schlimmer und schlimmer, aber es kann, ich denke, es kann gar nicht sein. Warum sind wir da nicht vor dir her? Mami, Mami, Bubi, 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 Bubi. Was laufst du so dumm? Kletter da mal hoch! Nicht, nicht, nicht! Nicht, nicht, nicht! Da! Ich hätte drin sollen bleiben. Könnte das sein, dass ich da drin hätte sollen bleiben? Nein, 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 ich will nicht nochmal. Setzen wir es noch. Ich kann so heiß. Ich schmilze. Ah, ist gar nicht so schlimm gewesen, ich muss einfach in den Lift reinsäckeln. Mich verstecken und warten, bis die dummen Zwergli dort raussäckeln. Also, Das mal klopfen wir nicht, das mal sind wir ganz stark. Ich sehe, das machen wir nicht morgen durch, weißt du, weil ich zu dumm bin. Einfach zu dumm bin ich. Also, ganz locker. Wir sind zum Glück hier, wir müssen nicht noch unter die Stiefel durch. Ganz easy, ganz still. Und wenn dir deine Ohren wehtun, falls jetzt laut abwägen, tut es mir also schamper leid, aber es hat mir geklopft in den Ohren und ich werde nicht gerne geklopft in den Ohren. Verstehst du das? Ich muss jetzt dumm vor mir her singen. Zum Komm, mach das schön. Dieses, genau, du machst das toll, voilà, du machst das super. Und dann gehen wir dort rein, schau. So, jetzt gehen wir einfach dort rein und uns Leben chillen. So, das machen wir keine Wand. Wir probieren es mal so. Vielleicht ist es zum Dank. Ich schwöre, das hat aber findest. Ja, findest du mich nicht. Oder hat es vorhin dort reingerüttelt? Ich habe gar nicht geachtet, wie vor lauter. Ah, eben. Könntest du dich bitte speichern? Das wäre im Fall sagenhaft. Ich fände es im Fall wirklich toll, wenn du das würdest speichern. Hey, wie ich das toll habe gemacht, so ganz entspannt und chillig, ohne Angst, weisst du. Können wir da mit diesen Würfeln spielen? Geht das? Hey? Nein. Nicht. Das Affli längen wir nicht an. Jetzt müssen wir es dann sicher, oder? Längen keine Affen an. Wo ist es jetzt her? Ist es einfach fort? Hey, jetzt lässt es mich einfach da im Stich. Ich check es nicht, wo muss ich her? Ja, ich muss sicher ein Affli anlängen, damit es da durchkommt, gell? Warte, ist eine Tür. Ist das eine Tür? Warte, warte. Ich sehe aber nie einen Knopf, oder siehst du noch immer einen Knopf? Nicht stoppeln. Nicht stoppeln. Ich sehe nie einen Knopf. Oder sonst irgendetwas. Es hat aber ein bisschen Herz am Stossen, hä? Ich nehme natürlich mit dem Bild schräg. Zeigt mir, weisst du, was vielleicht können wir auch wirklich, weisst du, schau jetzt doch das. Wir schieben doch jetzt das einfach. Vielleicht ist ja da unten ein Loch, oder? Hey, vielleicht ist ja da ein Loch unter dieser Kiste. Dann müssen wir es halt mal ziehen. Moment. Hebst du es? Hey, jetzt rutscht es nicht. Ich habe keine Ahnung, was wir mit dieser Kiste machen soll, aber schieben wir jetzt einfach alles können. Ja, aber ich kann ja nicht mal. Irgendwie bewegt sich das Ding. Moment. Warte, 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 warte. Heb's, heb's. Nimm's und schieb's. Nein, hä, warum? Nein, warte. Warte. Hä? Warte, jetzt wird's komisch. Also, wir probieren es mal von dieser Seite und dann geht's nicht. Warte. Da hinten dran. Eben, warte, warte. So, die gerade her. Nein, warum tust du das gleich an? Check es dir nicht. Ich check es dir nicht. Noch ein bisschen. Hey. So, noch ein Stückchen. Komm, da ist noch ein Säckchen drauf, ich sehe das. Meine Augen brennen. So, Schnuck. Ich sehe es am Boden. Du musst dort nicht her schauen, du musst dich konzentrieren, weisst du. So. Also, wenn ich jetzt hierher stehe, gehe ich sicher gerade runter, oder? Zeigt mir schier heute das Apfel drauf. Genau, nicht das Apfel draufgeschoben. Ah, Zwergli! Das sieht hier schon gefällt. Jetzt habe ich schon sagen, ich schmecke etwas, das schnauft, aber ich höre etwas, das schnauft. Das ist vielleicht ein bisschen logischer, gell? Kann ich da nicht rauf? Ja, Zwergerella. Nein, das gefällt mir nicht. Das gefällt mir nicht. Da ist ja alles so gruselig hier und das Affli und... Ich möchte da gar nicht sein. Ich bin doch noch so klein. Ist etwas. Ich habe doch kein Zwergeli, das ich schmüseln kann. Oh, oh. Hallo. Nein, ich möchte gerne schiessen, aber das gehört mir sicher. Dieser Laut tut mich nicht essen. Zwergli. Nein. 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 Sicher nicht. Aber du hast doch vorhin ein Zwergli gesehen. Und wieso müssen sie die so hässlich machen? Sie können sie doch so, weißt du, dass sie so ein bisschen freundlich aussehen. Oder das wäre doch viel gruseliger, oder nicht? Hey, weißt du, dass du dann irgendwie denkst, so, hey, der macht sicher nichts und so, der sieht doch so süßlich aus und dann tötet es dich, weißt du, das ist doch viel gruseliger. Hey, das ist doch viel gruseliger, wenn sie noch gruselig aussehen, dann fressen sie dich. Das macht mir nicht so Spass, nämlich. So, jetzt suche ich da noch eine halbe Stunde das Zwergli. Wie man es von mir kennt. Hey, gell, Zwergli. Zwergli. Ist es dort irgendwo hinten dran? Zwergli. Zwergli. Was macht es dort oben? Das Löffel streicheln oder was? Es ist so grusig. Oh, mein Auge zuckt die ganze Zeit. Und tränet, weil ich traurig bin. Aber da war doch vorhin ein Zwergli. Ich muss jetzt denen nicht raufklettern. Ich weiss, dass ich hier genau rauf könnte klettern. Ich weiss es, aber... Ich weiss genau, dass ich wieder muss um mein Leben säckeln und... Ah, dort raufklettern. Den Affengängen ausweichen. So, die Musik hat sich beruhigt, hat sich ein bisschen zu weich beruhigt. Ah, also. Mami. Ich bin doch müde. Ich muss jetzt schlafen. Ich muss ja noch mal. Ich kann ja da zum Glück ins Löchli gumpen. Es wäre schon hilfreich, wenn man sich könnte kehren, weißt, und umschauen. Oder weisst du was? Wir sind jetzt ganz mutig. Wir sind ganz mutig und verstecken uns. Ist auch da nicht irgendetwas noch hinten dran? Warte. Warte. Nein, super. Also das ist da oben durch, da sind wir vorhin runter. Ja, ich könnte mir denken, dass da noch Zeug rum ist, weißt du? So verstecktes Zeug. Mein Auge. Trennst heftig. Trennst. Trennt heftigst. So. Nein, wir haben ja hier schon ein Püppchen gefunden. Wir müssen jetzt einfach da, weißt du, so ganz gemütlich. Oh, mein Auge. Es ist gefüllt mit Tränen. So, jetzt schauen wir mal, was da passiert. Da hat es ja Teppich. Ist dort ein Apfel? Ich hätte einfach nicht auf ein Apfel schalten, weisst du? Die Äpfel sind viel zu hübsch für das. Ah. Und wenn ich es vielleicht mit einem Apfel würde ablenken. Jetzt kommt es nicht mehr zurück. Das hübsche Ding. Hallo? Samu? Samu? Ich rede mit dir. Musst du nicht mal zurücklatschen? Ich muss jetzt wirklich ein Affli schiessen. Du weißt aber schon, dass das für mich ziemlich... Samu, du mich nicht herausfordern, gell? Nein, soll ich wirklich? Hey, komm mit dir einfach. Wir sind ja noch nie gestorben in diesem Game, gell? Gegen diese Seite am liebsten. Geht er weiter? Bleib doch einfach hier, Schatz! Bleib doch einfach hier, Schatz. Alles ein. Oh. Schatz. Samu. Samu? Samu, wo gehst du? Ich sehe schon die hässliche Puppe dort unten. Hat ihr die Schnur so weit offen, oder was? Es Kenne ich nur von anderen Puppen, nicht von so Spielzeug. Ah, mein Auge brennt. Das gefüllt ist mit Tränen. Komm, wir schiessen jetzt an die Kiste. Ist das bis runtergerutscht oder was? Hey, aber ich habe es doch runtergeschmissen. So. Ja, gehen wir weiter. Es ist ja jetzt so. Also soll ich nochmal runter schauen, ob es etwas hat? Soll ich sich wagen? Was meinst du? Oder stirb ich oder nicht runter? Kann ich runterklettern? Wir lösen. Das kommt sicher wieder zurück, oder? Nein, komm. Nein, wenn ich jetzt runtergehe und sterbe, rege ich mich nur auf. Gehen wir einfach weiter. Eine Leiter. Da, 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 da. Ich sehe es mal. Dass da etwas Grusiges passiert. Ist ja bis jetzt noch nichts. So, husch. Wieso habe ich keine Angst, es regt jemand runter? Vielleicht, weil es so eine grusige... Weil der Samu so lange Arm... Samuel, uiuiui. Wieso muss es immer alles so knirschen und knurschen? Vor allem, wieso sind wir überhaupt hier? Wieso spiele ich überhaupt das Spiel? Wieso sind da kaputte Uhren?